Hallo liebe Leserfreunde, heute möchte ich euch mal einen ganz anderen Laser vorstellen, den Xtool D1, ein 10 Watt Lasergravierer und Schneider. Die Firma MakeBlock hat mir den Laser netterweise zur Verfügung gestellt. Ich darf ihn euch vorstellen und testen. Ich zeige euch den Aufbau, den Test verschiedener Materialien, Gravuren, den Einsatz des Rotary Engraver und außerdem von mir ein kleines Fazit. Beim Öffnen des Kartons fällt gleich der große Umschlag mit der Namensprägung in der Farbe der Marke ins Auge. Er enthält eine ausführliche Anleitung. Das Innenlederverpackung ist auf Maß geschnitten und hält die Teile sicher daran fest. Im Inhalt befindet sich eine Materialbox. 8 Füße zur Erhöhung des Lasers in 2 Stufen mit jeweils 4,5 cm, Rahmen sowie Anschlusselemente für den Laser. Ein Rotary Engraver zum Gravieren von runden Objekten. Der 10 Watt Laserkopf, Schrauben, etwas Testmaterial und ganz wichtig eine Schutzbrille. Die Verarbeitung wirkt sehr hochwertig und hebt sich im Design von anderen Lasern ab. Der Laser besteht aus 4 Rahmenteilen und der X-Achse aus stabilem Metall. 4 kleine Beine mit gummierten Kappen bieten ihm einen sehr rutschfesten Stand. Am Frontrahmen befinden sich die Anschlüsse. Ein Startbutton, eine Wi-Fi-Antenne sowie die Platine des Controllers. Diese liegt frei zugänglich, aber gut geschützt in der Vertiefung des Rahmenprofils. Der Controller besitzt einen Slot für eine MicroSD-Karte und außerdem verfügt der Laser über eine Wi-Fi-Verbindung. So lässt er sich bequem mit Windows, macOS, Android oder iOS verbinden. Der Aufbau. Ich zeige und beschreibe euch kurz den Aufbau und was mir dabei auffällt. Zunächst haben wir uns die Teile in Position ausgelegt und das linke Seitenteil mit dem Rahmen der Vorderseite verbunden. Das System gleicht einem Stecksystem und durch die sehr passgenaue Verarbeitung lässt es sich sehr leicht ineinander schieben. Mit dem beigelegten Satz Imbus werden die beiden Teile nun gut verschraubt. Am rechten Rahmenteil müssen wir vor dem Zusammenbau noch einen kleinen Stripe entfernen. Dieser diente zur Fixierung des Zahnriemens. Auch hier werden die beiden Teile ineinander gesteckt. Das Seitenteil über die Anschlussbereiche legen, vorsichtig zusammenschieben und zur Verbindung wieder fleißig schrauben. Schön finde ich, dass der Aufbau recht einfach und selbsterklärend ist. Auch ohne Vorkenntnisse geht es zügig voran. Um den Grundrahmen abzuschließen, setzen wir noch das 4. Rahmenteil, die Rückseite an. Ansetzen, zusammenschieben, passt. Linke Seite. Ansetzen, zusammenschieben, passt. Und verschrauben. Die Rahmenkonstruktion ist soweit fertig und wir können die X-Achse montieren. Diese wird mit ein paar Schrauben an beiden Seiten mit dem Schlittenhalter verbunden. Durch saubere Verarbeitung und das hohe Maß an Genauigkeit bei diesem Material passen die Bauteile wirklich gut zusammen. Nichts überlappt oder klemmt. Als nächstes setzen wir die Antriebswelle ein. Dafür muss einfach nur der Zahnriemen über das am Stangenende befindliche Zahnrad gelegt werden und unter dem Controller eingesetzt werden. Und damit es euch nicht verwirrt, wir haben den Rahmen hier umgedreht. Füße oben, daher ist es hier über dem Controller. Mit dem Stellring wird nun das Gegenstück der Stange mit der Welle vom Motor verbunden. Die Madenschrauben mit dem Imbus festziehen. Die Antriebswelle ist jetzt eingesetzt und fest verbunden. Im nächsten Schritt kann der Motor mit dem Controller verbunden werden. Hier ist es recht einfach gehalten. Die beigelegten Kabel sind mit passenden Farben für die Stecker gut sichtbar. Weiß für den Motor und am Controller gelb. Um die Kabel sauber zu verlegen, sind Stripes beigelegt. Und die Rahmen haben dafür passende Bohrungen. Mit dem nächsten Kabel sorgen wir für eine Verbindung vom Controller zur X-Achse. Für den Motor und den Laserkopf. Stecker rot auf rot, Stecker weiß auf weiß. 2 weitere Stripes sorgen dafür, dass das Kabel wieder gut im Rahmen positioniert wird. Jetzt müssen wir das erste Ende des Kabels für den Schrittmotor der X-Achse einstecken. Fertig.
Wir haben uns den Laser wieder umgedreht. Der Laserkopf ist im gleichen schicken Design wie auch der Rahmen, schlicht und edel. Und zum Schutz der Augen ein Sichtschutz aus orangenem Acrylglas. Mit dem zweiten Ende des Kabels verbinden wir den Laserkopf. Damit ist er fertig und wir können ihn am Schlitten einschieben. Hier sieht man schön die 2 Stahlrollen, mit denen sich der Schlitten bewegt. Wir befestigen den Laserkopf mit der Stellschraube links in einer beliebigen Höhe. Die Datenkabel sind recht flexibel und auch hier ist wieder vorgesehen, es mit Stripes zu befestigen. Der Laser ist einsatzbereit. Auch wenn meine Erklärung fast mehr Zeit in Anspruch genommen hat, als der Zusammenbau wirklich gedauert hat. Beim Verschieben des Laserkopfs kann man gut sehen, wie er präzise auf der Schiene läuft. Man muss schon ein wenig Druck ausüben, um ihn zu verschieben. Für das Nachspannen des Zahnriemen befinden sich am Rahmen vorne und hinten Löcher. Mit Hilfe von 2 Sonderextraschrauben lässt er sich nun spannen. Wir brauchten dieses nicht, der Riemen war beim Aufbau gut gespannt. Micro-SD-Karte. Im Lieferumfang ist eine Micro-SD-Karte mit 4 GB enthalten. Die Karte wird am Controller mit den Kontakten nach unten, Ausrichtung nach vorne zeigend, eingeschoben und soll für die Offline-Gravierung sein. Um auch höhere Materialien einlegen zu können, kann man mit der Beinverlängerung aus dem Materialzubehör den Laser insgesamt um gute 9 cm erhöhen. Die Beine sind ebenfalls aus massivem Metall und mit ihrem Schraubgewinde erlauben sie ein schnelles Anbringen in 4,5 cm Schritten. Wir setzen ihn hier mal auf volle Höhe. Wenn man den Laser leicht anhebt, lassen sich die Gummikappen an den vorhandenen Beinen abziehen und mit wenigen Drehungen auf die neue Höhe bringen. Jetzt fehlt uns nur noch der Anschluss. Für die Verbindung sind im Paket ein Netzteil mit separatem Stromkabel und ein USB-Kabel enthalten. Ich werde die Verbindung per USB zum PC nutzen. Der Laser ist fertig. Sein Arbeitsbereich hat eine Fläche von 432 x 406 mm. Plus zusätzliche Rahmenbreite reicht meine 60er Arbeitsplatte gerade noch so aus. Materialbox. Ein ganz besonderes Zubehör ist die Materialbox. Eine schöne Auswahl der verschiedensten Materialien zum Testen. Ich bin begeistert. Damit lässt sich so ein Laser gut kennenlernen. Für einen einfachen und direkten Start ins Laserleben. Mit einer guten Übersicht, genauen Parameterangaben für jedes Material. Beschrieben mit Leistung, Geschwindigkeit und Durchgängen. 2 runde Holzstangen zum Test für den Rotary Engraver. Ein paar bunte Silikonringe, Holzwürfel, zum Beispiel für verschiedene Legewürfelpuzzle, 2 kleine Baumscheiben und ein paar Holzarten verschiedener Holzart, vielleicht für Gravuren. Eine beschichtete Alu-Visitenkarte, diese lag zusammen mit der Schutzbrille, einem Lederstreifen und diesem Holzstück im Hauptkarton, nicht in dieser Box. Ein paar weitere Karten in verschiedenen Ausführungen. Und jede Menge wunderschöner hochwertiger Anhänger mit und ohne Kette aus Edelstahl. Und gut durchdacht, für die Anhänger ohne Kette passende Klemmösen zum Anhängen. Installation der Basic Software. Im Browser öffne ich die Support-Seite von Xtool. support.xtool.com. Zum besseren Verständnis nutze ich hier den Edge mit einer automatischen Übersetzung in Deutsch. Ist die Seite geöffnet, wähle ich mir den Xtool D1 aus. Im Bereich für Software-Download wähle ich die Xtool D1 Laserbox Basic Software für Laser Newcomer aus. Auf der nächsten Seite werde ich darauf hingewiesen, dass ich auf die Firmware updaten soll. Mache ich. Unter dem Hinweis finde ich nun je nach System den passenden Software-Download. Ich benötige die Windows-Variante. Der fertige Download lässt sich jetzt bequem aus dem Download-Ordner installieren. Mit der Installation der Software wird gleichzeitig der Treiber für den Xtool installiert.
Um dieses hier als einzelnes Kapitel abzuschließen, starte ich das Programm mal noch nicht und beende mit Finish. Ich starte die Software Laserbox Basic vom Desktop. Den Laser verbinden und das neue Update der Firmware. Nachdem ich Laserbox Basic geöffnet habe, wähle ich zum Verbinden Laserbox COM5. Der Update-Hinweis meldet mir, was ich mache, wenn ich ein Update benötige und auf welcher Version er updatet. Um auch mit Lightburn arbeiten zu können, schließe ich das Programm. Treiber für Lightburn. Ich öffne mir wieder die Support-Seite von Xtool, wähle mir den Xtool D1 aus. Im Bereich der Kurzanleitung wähle ich die Bedienungsanleitung für den Xtool D1 Lightburn Software. Hier finde ich dann weiter unten den Download des Treibers für Lightburn. Ich lade mir den Xtool D1 LB-DEV herunter und schließe den Browser. Ich starte Lightburn. Im Reiter Leser unter dem Punkt Geräte den Treiber importieren. Treiber auswählen, öffnen. In der Geräteliste wird jetzt auch der Xtool D1 aufgelistet. Ich bestätige mit OK und das Menü schließt sich. Jetzt nur noch den Laser auswählen. Und auch Lightburn ist einsatzfähig für mein Xtool. Materialabstand einstellen. Ein nettes Tool ist der fest installierte Abstandhalter. Dieser hält abgesenkt den Laserkopf zum Material in einem perfekten Abstand fest. Senkt man den Laserkopf nun, kann er nicht tiefer, als der Halter ihn lässt. Über die Stellschraube braucht er nun nur noch festgezogen werden. Homing. Der Laser verfügt über ein System, mit dem man die Startposition des Lasers immer wieder exakt ermitteln kann. Da keine offenen Endstopps verbaut sind, habe ich dieses etwas kritisch geprüft und den Laser manuell verschoben. Aus verschiedensten Positionen habe ich den Befehl der Startposition aus Lightburn aufgerufen. Der Laser fährt dabei jedes Mal ein kleines Stück vorwärts, beendet den Weg auf der X-Achse am linken Rahmenprofil und fährt dann auf der Y-Achse nach hinten links. Stoppt dort ebenfalls am Rahmen. Er stoppt bei der Berührung am Profil. Um der Genauigkeit auf den Grund zu gehen, habe ich mir mit einem Zettel die genaue Position markiert und dieses viele Male angefahren. Um zu schauen, ob sie deckungsgleich sind, habe ich vom Stativ gefilmt und die Ergebnisse mehrfach übereinander gelegt. Ich glaube, das passt. So, genug Trockenmasse. Gravieren mit der Basic-Software für den Laser. Ich starte die Software Laserbox. Die Software ist ziemlich intuitiv zu nutzen und für Anfänger super geeignet. Man unterscheidet hier zwischen Gravieren und Schneiden, kann Objekte einfügen oder erstellen, Objektgrößen und Gravierparameter einstellen. Im Menü über den Punkt Import lassen sich verschiedene Dateiformate öffnen. Ich habe mich hier entschlossen, euch mal mein Motorrad vorzustellen. Nach dem Öffnen ist es mir etwas zu groß. Im Seitenmenü rechts kann ich die Größe ändern. Für meine Gravur reichen mir 15 cm. Für einige Materialien gibt es hier schon vorgefertigte Parameter. Da ich mich mit der Kraft des Lasers noch gar nicht auskenne, vertraue ich darauf und wähle für mein Holz die Option Basswood. Das Programm springt sofort auf eine vorgeschlagene Leistung von 75% und eine Geschwindigkeit von 100 mm die Sekunde. Bis jetzt habe ich in Millimeter pro Minute gearbeitet, also rechne ich kurz um. 6000 mm pro Minute, das ist ziemlich zügig. Im Image-Mode wähle ich mein vertrautes Jarvis, eine Gravureinstellung, die festlegt, wie das Bild in Punkte umgesetzt wird. Um besser zu sehen, stelle ich mal auf Vollbild um. Mit dem Schieberegler Grayscale kann man die Helligkeit und den Kontrast verändern. Auch die Schärfe lässt sich einstellen, aber ich finde mein Motorrad eigentlich scharf genug. Ich ändere noch die Ausrichtung und verbinde den Laser. Über das Play-Symbol kann ich den Auftrag starten. Nachdem er eine kleine Weile gerechnet hat,
öffnet sich ein kleines Fenster mit weiteren Möglichkeiten. Mit Hilfe der Maus kann ich den Startpunkt verändern und eine Rahmenfahrt ohne Gravur ist möglich. Der Xtool D1 verwendet 2 Laserstrahlen, die zu einem Punkt kombiniert werden. Durch diese Kombinierung soll er über eine höhere Leistung verfügen. Der Hersteller sagt, höhere Schneidefähigkeit, schnellere Geschwindigkeit und bessere Wirkung bei gleicher elektrischer Leistung. Die Leistung des Xtool D1 10 Watt Doppellasers entspricht der einer 15 Watt Laserschneidemaschine. Der Laserstrahl soll mit 0,08 x 0,08 feiner und auch genauer sein. Mal schauen, ob das stimmt. Der Laser verspricht nicht zu viel. Die Gravur ist wirklich sehr sauber, gleichmäßig und fein. Vielleicht hätte es doch noch ein wenig mehr Kontrast gebraucht. Ich starte eine weitere Gravur, diesmal aus Lightburn. Ich übernehme die vorgeschlagenen Parameterangaben aus der Basic Software, aber setze die Geschwindigkeit runter auf 5000 mm pro Minute. Diesmal ist es ein ziemlich altes Bild eines Pferdes, welches zu Ehren seines Sieges einfach mal gemalt wurde. Die hellen Flächen des Bildes sind ebene Flächen, während durch die Stärke die dunkleren Bereiche eine abgestufte Tiefe erreichen. Das Bild wirkt dadurch leicht plastisch. Hier schön zu erkennen am Zaumzeug des Pferdes. Auch der Bilderrahmen ist fast in seinen unterschiedlichen Ebenen zu fühlen. Schnittparameter. Um die Kraft des Lasers zu ermitteln, fange ich mit einem Parametertest für den Schnitt an. Da ich die Kraft noch nicht genug einschätzen kann und meinen Schreibtisch nicht gleich mit durchschneiden möchte, habe ich ein Metallblech zum Schutz untergelegt und den Schnitt nacheinander gestartet. Unterteilt habe ich diesen in 1200, 900, 600 und 300 mm pro Minute. Angefangen mit einem Durchgang, gestoppt beim 5. Durchgang. Die Kraft des Lasers ist wirklich enorm. Der 2. Durchgang für meinen Randschnitt war dann auch eindeutig zu hoch und enthielt starke Schmauchspuren. Möchte man dies vermeiden, sollte man die Leistung reduzieren oder den Laser zusätzlich mit einem Air Assist ausrüsten. MakeBlock bietet in seinem Angebot für den Xtool einen kompletten Air Assist. Gravurparameter. Um eine möglichst saubere und gleichmäßige Gravur zu erhalten, habe ich ein paar Tests gemacht und die für mich geeignetsten Parameter in einem kleinen Gravurtest an den Laser geschickt. Ich nutze hier sehr hohe Geschwindigkeiten von 3000, 4000 und 5000 mm die Minute und halte mich im Bereich von 30 bis 80% Leistung. Um zu sehen, wie gleichmäßig er arbeitet, führe ich den Auftrag gleich zweimal nebeneinander aus. Die beiden Ergebnisse decken sich. Die Gravur ist sauber und flächendeckend. Die leichte Schraffur entsteht durch die Oberflächenstruktur des Holzes. Das Holz ist nicht sehr hochwertig und ich habe festgestellt, dass es dadurch auch zu recht starken Abweichungen kommen kann. Auch hier wäre ein Air Assist von Vorteil. Bei 3000 mm pro Minute ab 50% Leistung erhöhen sich die Schmauchspuren. Edelstahl gravieren. Meinen nächsten Test habe ich auf einem der tollen Edelstahlanhänger aus der Materialbox gemacht. Mit dem praktischen Abstandshalter habe ich mir die Höhe zum Anhänger eingestellt und mit dem Fadenkreuz des Lasers die Oberkante ermittelt. Zur genauen Positionierung habe ich die abgemessene Größe des Anhängers vorsichtshalber als Kreis mit niedriger Leistung gestartet. Neu darauf positioniert, konnte ich mit den empfohlenen Parametern der Materialbox meinen Auftrag starten. Der Anhänger ist fertig und das Ergebnis ist toll. Bis ins kleinste Detail kann ich mein Wappen erkennen. Die Gravur ist schön dunkel und fast schwarz. Hier passen wirklich Parameter, Material und Gravurqualität zusammen. Auch wenn ich ein klein wenig verrutscht bin, wird dies mein neuer Kettenanhänger. Denn wer kann sich schon selber tragen?
Acrylglas, Gravur und Schnitt. Für meine zukünftigen Parameter habe ich mir überlegt, meinen Test so zu gestalten, dass ich ihn wie ein Schlüsselbund zusammenhalten kann, um die Parameter noch schneller zur Hand zu haben. Und da es auch so schön aussieht, habe ich mit Acrylglas begonnen. Es befinden sich darauf der gängigste Schnitt und die Gravurparameter für dieses Material, sowie eine ausgeprägte Gravur und eine aussagekräftige Schnittkontur. Leider ist Acrylglas auch etwas launisch. Bei zu hoher Leistung erhitzt das Material so stark, dass es beim Abkühlen schon wieder zusammenklebt. Ich habe früher viel Acryl gesägt. Bei einem feinen Sägeblatt war die Reibung so stark, dass durch die Hitzeentwicklung das Material einfach hinter dem Sägeblatt wieder zusammenschmolz. Warum der doppelte Rand? Ungeduldig wie ich bin, habe ich die Schnittfahrt für den Außenrand erneuert. Natürlich nicht, ohne das Acryl vorab verschoben zu haben. Und dann fiel das Teil doch noch aus dem ersten Schnitt. Ich habe den Test noch 4 weitere Male wiederholt. Leider waren dieses aber alles Misserfolge. Das erste brach mir ab, das zweite ließ sich nicht auslösen, das dritte ließ keine Schnitte mehr zu und das vierte verschlechterte sich von viel zu breiten Schnitten bis zum Versagen der Gravur. Reinigung. Für meinen nächsten Versuch brauchte ich einen kleinen Holzring. Hier wurde mir dann auch klar, warum mein Acryltest nicht mehr wollte. Das Acryl war selber schuld. Die Dämpfe hatten die Linse so stark verschmutzt, dass keine saubere Arbeit mehr für ihn möglich war. Ein fühlbarer Belag hatte sich so stark auf die Linse gesetzt. Er bildete einen kleinen sichtbaren Kreis, ähnlich meinem Holzring. Nachdem ich ihn vorsichtig mit einem Brillenputztuch entfernt hatte, waren auch seine Schnitte wieder perfekt. Acryl ist auch wegen der starken Gerüche doch vielleicht mit etwas Vorsicht zu nutzen. Einrichtung Rotary Engraver. Der Rotary ist im Lieferumfang des Lasers enthalten. Durch die Rotation der 2 gummierten Walzen lassen sich Objekte mitführen. Sie übernehmen die Fahrbefehle der Y-Achse und so lassen sich damit runde Objekte gravieren. Auf dem Rotary finden Objekte mit einem Durchmesser von 3 bis zu 70 mm Platz. Wie man der Skala entnehmen kann, ist die Walzeneinstellung in 3 Schritten möglich. Mit dem beigelegten Kabel schließen wir den Rotary direkt an den Controller an. Um auch in Lightburn den Rotary nutzen zu können, müssen wir der Software erst mitteilen, dass es sich hier um die Nutzung eines Rotary handelt. Im Menü Bearbeiten wähle ich zunächst die Einstellungen aus. Aktiviere mir zur Unterstützung die Mittenmarkierung im Arbeitsbereich und öffne das Menü Rotation einrichten. Ich nutze die Lightburn-Version 1.103. Damit ihr das sehen könnt, blende ich euch mal meine Kamera mit ein. Ich aktiviere den Punkt Aktivieren Sie Rotary. Um nun die Befehle in Y-Richtung mit dem Rotary nutzen zu können, stellt das Programm die Drehachse auf die nicht genutzte Z-Achse. Beim Auslösen des Befehls Prüfung wird ein Signal an den Laser gesendet und testet erst die Fahrt auf der X-Achse und wenn alles funktioniert, drehen sich die Walzen des Rotary. Läuft. Die Parameter für Umdrehung pro Minute und den Rollendurchmesser lasse ich unberührt. Später kann ich noch den Durchmesser oder Umfang des Objekts eingeben, jeweils fehlendes wird automatisch berechnet. Mit OK kann das Menü geschlossen werden. Bei Nichtnutzung deaktiviert man diesen Punkt einfach wieder. Glasgravur auf dem Rotary Engraver. Für meinen Gravurtest benötige ich nun meinen kleinen Holzring. Seine Maße betragen die Außenmaße des größten Durchmessers und den Außendurchmesser des Fußes meines Glases. Mein Glas ist nicht gerade und braucht deshalb ein paar Modifikationen. Aber wozu habe ich einen Laser, wenn ich damit nicht auch gleich die Hilfsmittel erstellen kann? Ich habe den Ring über den Fuß gestülpt und mit etwas Fimo, Knetmasse, gesichert. Im oberen Bereich des Glases habe ich eine Fläche mit meiner Acrylfarbe auf Wasserbasis gefärbt und auf dem Rotary ausgerichtet. Jetzt brauchte ich noch etwas Unterstützung für den Fuß, da dieser doch recht schwer ist. Ich starte den Auftrag.
Mein gewähltes Motiv ist hier ein interner Trinkspruch. Wenn euch der Laser gefällt und ihr Lust habt, mich zu unterstützen, findet ihr meinen Affiliate-Link für den Laser in der Videobeschreibung. Die Acrylfarbe wurde sauber abgetragen, das Negativmotiv ist doch exakt und scharfkantig stehen geblieben. Und das Ergebnis, nachdem ich die Farbe entfernt habe? Wie erhofft, ein tolles Ergebnis. Wie auch die anderen Gravuren gezeigt haben, ist sie sehr sauber und gleichmäßig und gestochen scharf. Mein Fazit: Es macht wirklich Freude, den Laser zu nutzen. Ich würde ihn als einen hochwertigen und schlüsselfertigen Laser bezeichnen. Aufbauen, anschließen, starten. Seine Kraft ist echt überzeugend und mit seinem edlen und schlichten Design sticht er von anderen ab. Seine geringe Höhe macht ihn nicht so wuchtig und die Anbindung über Wi-Fi macht ihn extrem portabel. Auffallend ist, seine Bewegung mit den dicken Stahlrollen auf der Schiene ist extrem straff und präzise. Ebenso positiv ist die schon integrierte Funktion für ein Homing. Für perfekte Ergebnisse würde ich auf jeden Fall den Air Assist dazu empfehlen. Negativ fallen mir vielleicht nur die 4 optischen Punkte von der Controllerbefestigung auf der Vorderseite auf. Ich gebe heute mein dickes Dragon Card Danke an MakeBlock für den tollen Laser. Danke, dass ich ihn testen durfte. Es ist ein tolles Gerät. Ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zuschauen. Schön, dass ihr dabei seid. Wer mehr sehen möchte, darf mich gerne abonnieren. Bis bald, dicke Dragonküsschen.